Hallo und herzlich willkommen. In dieser Folge wirst du eine spektakuläre Rettungsaktion der Schwellerspitze sehen. Bei einer Außentemperatur von 33 Grad Celsius ohne Rücksicht auf Verluste wird die Schwellerspitze ihr zweites Leben bekommen. Und das ist der Patient, die Schwellerspitze. Ich habe hier ganz kurz mit der CSD-Bürste versucht, den Rost zu entfernen und, wie man sieht, hat sich der Bereich in Luft aufgelöst. Hier hinten ist es alles beweglich. Genau. Das muss also auch alles entfernt werden. Ich werde also mit der CSD-Scheibe jetzt den Bereich hier reinigen, damit ich sehen kann, wie weit sich der Rost hier ausgebreitet hat. Um die Reinigung zu erleichtern, werde ich hier noch den Gummistopfen entfernen. Und jetzt kann ich mit der Reinigung beginnen. So sieht das Ergebnis aus. Man kann jetzt ganz genau sehen, welcher Bereich ausgeschnitten werden muss. Ich werde ihn im nächsten Schritt mit einem Stift markieren. Der Bereich, der ausgeschnitten wird, ist gekennzeichnet. Ich werde jetzt das Blech mit dieser Säge ausschneiden. Ich habe den korrodierten Bereich sauber ausgeschnitten. Im nächsten Schritt werde ich die Kanten entgraten und anschließend kann ich das Reparaturblech vorbereiten. Das ist das Reparaturblech. Hier in dem vorderen Bereich werde ich die Kontur übertragen und anschließend mit einem Winkelschleifer ausschneiden. Jetzt werde ich das benötigte Blech großzügig mit reichlich Aufmaß ausschneiden und anschließend am Fahrzeug anpassen. Das Blech ist fertig. Ich werde noch die Kanten entgraten. Da ich überlappend schweißen werde, wird es noch gelocht. Und so sieht das gelochte Blech jetzt aus. Ich habe das Reparaturblech am Fahrzeug befestigt. Jetzt kann ich mit dem Schweißen beginnen und im nächsten Schritt werde ich die Schweißpunkte schleifen. Und hier das Ergebnis. Ja, gefällt mir ganz gut. Jetzt nur noch den Langzeitschutz auftragen, damit es mehrere Jahre so aussieht. Die 2 Komponenten Epoxidharzgrundierung wird als erste Schicht aufgetragen.
Im nächsten Schritt, wenn die erste Grundierungsschicht trocken ist, werde ich die Verbindungsstellen mit einer Karosseriedichtmasse abdichten. Sie lässt sich ganz leicht mit einem Pinsel auftragen. Die Karosseriedichtmasse ist schon trocken, deshalb werde ich die nächste Schutzschicht auftragen. Diesmal wieder die 2 Komponenten Epoxidharzgrundierung. Jetzt ist es schön trocken geworden und so sieht das Ergebnis aus. Die vordere Seite und die Rückseite genauso. Du kannst mir gerne schreiben, wie du das Ergebnis der Rettungsaktion findest. Ich habe die Schwellerspitze gerettet. In diesem Zustand wird sie noch mehrere Jahre halten. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.